Musik Eine Straße voll Konsum, die soll Sinn uns geben. Die Rebellinnen machen stumm und ersticken unser Leben. Dort stört alles, was noch ist, rotzfrech und nicht verdorben. Doch kann ich sagen, dass ihr's wisst, die Asphaltkultur ist nicht gestorben. Sie lebt weiter, immerzu, macht als Gegenkultur Lärm. Und wir geben keine Ruhe, nein, wir stören gern.